Die Vergangenheit ist nahe. Das goldene Zeitalter liegt wie ein Gürtel von Erinnerungen um Amsterdam. Die Stadt wuchs und wurde erweitert. Von der Stadt aus erstreckte sich Wasser. Wasser, das Land werden sollte. Windräder drehten sich und pumpten der Weemster trocken. In weiten Bogen um die Hauptstadt liegt ein räumliches, wasserwirtschaftliches Denkmal. Eine Wasserlinie. Fonds wie Trittsteine in der Landschaft laden dazu ein, Besuch zu werden. Grün ist The Weemster. Grün ist der Festungsgürtel. Grün ist auch die Stadt, in der alles begann. Sichtbare Vergangenheit. Nahe Vergangenheit. Drei UNESCO-Weltkulturerbstätten im Fahrradabstand.